Wie süß sind die Tränen, die am Kreuz verkossen werden. Ich habe Angst, obwohl, verzeih mir, Jesus, denn wenn du an meiner Seite bist und wenn ich an mir geschehen lasse, was habe ich dann zu fürchten? Töte mich, wenn du willst. Nimm mein Leben, gebrauch es, wozu du willst. Öffne, schneide und spalte. Zerstückele, vereine und teile. Zerstöre mich. Du, was du willst. Ich will nichts weiter, als dich im Mund bestimmen und wahnsinnig lieben.